Hoi Kinder, schaut mal diese schöne Rodel an. Der Kasperl hat den Rodelschlitten repariert. Der war vom vorigen Jahr nämlich ein wenig kaputt. Kasperl, Gretelein, mein Gretelein, ich hab den Rodelschlitten repariert. Das ist fein, Kasperl, wollen wir rodeln gehen? Oh ja, morgen gehen wir beide rodeln. Passen wir da beide rauf? Nicht so richtig. Einmal gehe ich rodeln und einmal gehe ich rodeln. Da freue ich mich schon auf morgen, Kasperl. Da freue ich mich auch schon auf morgen, wenn ich mit meiner lieben Gretel rodeln gehe. Warte schön, mein Rodelschlitten. Hallo? Hey, Krampus, was tust denn da? Kasperl, kannst du mir eine Rodel leihen? Ich will mal rodeln gehen. Mit dem Rodelschlitten. Schau, Krampus, diesen Schlitten habe ich gerade repariert. Oh, der sieht aber gut aus. Du darfst damit rodeln, aber vorsichtig, damit er nicht kaputt geht. Und bitte nur allein draufsetzen, das ist doch ein kleiner Schlitten. Mach ich, Kasperl. Ich bin ganz vorsichtig und rodel ganz allein, ganz bestimmt. Das ist fein von dir. Hier, Krampus, schau. Oh, der ist aber schwer. Ja, so schwer ist er auch nicht. Eigentlich ist er leicht. Ja. Und heute Abend bringst du ihn wieder. Heute Abend bringe ich ihn wieder. Dankeschön, Kasperl. Und pass gut auf, Krampus. Ja, tu ich schon. Ja, ja, Frau Schneefrau. Jetzt kommt der Winter langsam in die Zeit. Ja, aber es ist eine schöne Zeit. Oh, au! Ja, was ist denn da? Ja, was ist denn das? Ja, hallo, Krampus. Ja, hoi. Ja, hast du den Schampus gesehen? Ja, der Schampus ist da vorbeigeflogen. Aber wie schaut denn ein Rodelschlitten aus? Oh, da wird der Kasperl schimpfen. Ja, das kann sein, dass der Kasperl schimpft. Oh wei. Aber erstmal musst wohl nach dem Schampus schauen. Oh ja. Komm, Schneefrau, wir gehen weiter. Ja, wir gehen weiter. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, Frau Schneefrau. Ja, auf Wiedersehen. Ja. Ja, hoi, oh. Ma, das haben wir gescheit hergefallen. Ja, da, aber der Kasperl, der wird schimpfen. Oh Ma, jetzt müssen wir zum Kasperl gehen, der wird schimpfen. Kasperl! Kasperl! Hoi, Krampus! Ja, Krampus! Dein Schlitten! Aber Krampus, der ist ja kaputt! Ja, leider. Der ist hinworden. Aber warum denn? Was ist denn passiert? Ja, der Schampus ist so schlecht gefahren, der saß hinter mir. Ich hab dir doch gesagt, du sollst nur alleine mit dem Rodel fahren, der ist doch so klein. Ach so, ja. Aber der Schampus wollte auch unbedingt rodeln. Dann hättet ihr nacheinander rodeln müssen. Ah ja, stimmt. Aber wir dachten, zusammen geht schneller. Ja, zusammen geht schneller der Rodel kaputt. Ei, wo ist denn die andere Seite? Die hole ich dir gleich. Ja, da hol mal du, ja. Gut, ich hol mal die. So, wie schaut's aus? Ja, hier, ich hab sie noch gefunden. Ja, ein Glück, du. Und jetzt holst du mir noch den Hammer. Okay, jetzt hole ich dem Kasperl noch den Hammer. Wo ist denn der Hammer? Der liegt da gleich bei der Tür. Oh ja, da ist der Tür. Du gib schon her. Ja, hier hast wohl. Dankeschön, Krampus. Und jetzt komm gut nach Hause. Oh, dankeschön, Kasperl, dass du nicht geschimpft hast so doll. Auf Wiedersehen. Vierti, Krampus. Oh, da werde ich aber klopfen gehen, ja? Hey, Väterchen Frost, ich dachte, du kommst gar nicht mehr. Was? Ich war die ganze Zeit da. Hast du nicht eine rote Nase bekommen, wenn du rausgegangen bist? Hast du nicht deinen Ofen mit Holz gefüttert, damit er dein Haus wärmt? Hm?
Stimmt. Willst du reinkommen? Was? Ins Warme? Wozu das denn? Komm du lieber zum Schnee. Gut. Dann komme ich. Aber wie siehst du denn aus? Ein bisschen abgemagert. Hab wohl zu wenig an Eiszapfen gelutscht und an Schneewächten geknabbert. Was höre ich hier? Ne, zugeeist und eingefroren. Ich höre nichts. Hast wohl nicht so gute Ohren wie ich. Sollst es hören. Gut. Mach deine Augen zu. Will's dir zeigen. Siehst du sie? Hörst du sie jetzt? Ah, der Lärm stört dich. Der Winter hat's gerne still. Aber die Menschen, die feiern, dass der Frühling bald kommt. Schluss jetzt. Genug. Jetzt muss ich ein paar Eiswürfel lutschen. Zur Erholung. Holst du sie? Jawohl, Herr Winter. Wird gemacht. Bitte sehr. Ja, so lässt sich's wieder leben. Ah.